zusammen. Inquility. Heute ist die 3. Episode. Da geht es ums Design. Ja, kommt doch am besten gerade mit. Bevor du anfängst zu zeichnen, jetzt gerade so designtechnisch bei der Uhr, hast du schon Formen und so Geschichten, gewisse Sachen im Kopf oder entsteht es auf der Zeichnung nachher in der Regel? Es passiert beides. Es fängt mit einer Idee im Kopf an und wenn man dann anfängt zu zeichnen, ergänzen sich Sachen. Da kommt man auf Ideen oder sieht Probleme und dann ergänzen sich auch ästhetische Wege, die sich plötzlich auftun, die man sich nicht vorgestellt hat. Das Zeichnen hilft oft auch, Ideen zu generieren, aber am Anfang steht eigentlich immer eine Idee. Ja, okay. Gut. Vielleicht mal ein bisschen erzählen, was wir da so alles sehen. Ja, wir arbeiten an einem neuen System für den Bandanstoß. Das heisst, wie wird das Band an der Uhr befestigt? Wir werden uns ein bisschen lösen von konventionellen Wegen und brauchen eine Lösung, wo man ästhetisch komplett frei ist. Wir wollen ein Konzept, wo das Band kann komplett integriert sein mit dem Uhrengehäuse. Aber wo man gleichzeitig auch ein ganz klassisches Lederband dran machen kann, auf eine klassische Art und Weise. Und die Idee ist auch, dass der Kunde oder die Kundin das ohne Werkzeug kann selber ganz einfach wechseln kann. Ah, okay. Dass du nicht zum ein Bändchen wechseln wieder musst hierher kommen in dem Sinn. Ganz genau. Und das wäre natürlich die Wunschvorstellung ist, dass man komplett offen ist, also frei ist ästhetisch in den Materialien und dass der Kunde das auch schnell wechseln kann. Okay. Und zwar selber. Ja. Und sogar zwischen Metall und Textil oder Leder können die wechseln. Ja. Also, ja, dann würde ich sagen, gehen wir mal zum CAD über, gehen wir zum Freddy schauen. Machen wir. Wenn du jetzt eine Skizze bekommst, wie lange brauchst du im CAD, bis du etwas Brauchbares draussen hast? Ja, das kommt ganz darauf an. Manchmal dauert es 5 Minuten und manchmal dauert es 10 Tage. Es ist halt immer wie in jedem Gestaltungsprozess. Der Teufel liegt im Detail und man muss halt dann oftmals die Sache noch einmal überarbeiten, was man im Zeichnen sich erdenkt hat, funktioniert auf der Zeichnung, aber nachher nicht in der Realität. Und dann sieht man dann eigentlich, ob es funktioniert, die Idee funktioniert oder nicht, das sieht man eigentlich erst im CAD. Genau. Okay. Ja, zeig mal ein bisschen, was haben wir jetzt? Ja, weißt du, es geht jetzt, sage jetzt mal, im Konkreten, da haben wir jetzt Gapsil 35, oder? Und wenn wir nachher haben wir jetzt das Konzept von den verschiedenen Teilen, die hier zusammenkommen, oder? Dann denkt man ja, das kann man dann so und so machen. Aber man sieht dann nachher, es hat zum Beispiel an gewissen Orten ein Platzproblem oder Sachen werden zu dünn oder zu schlank. Das sieht man dann nachher, wenn man es zum Beispiel im Schnitt anschaut. Dann sieht man nachher eigentlich, oder ob überhaupt Toleranzen eingehalten werden können. Oder dann sieht man nachher so Teile wie hier, so Sachen, ja, ob das dann wirklich funktioniert oder nicht. Und auch mit dichtigen, ganzen Zeigerhöhen, schustige Teile. Es sieht zwar relativ simpel aus, aber nachher, im Endeffekt muss man sie auch herstellen. Eben, wo du dann materialmässig auch irgendwie Grenzen hast. Oder? Genau, und man hat natürlich auch technische Hürden. Es muss dann auch wasserdicht sein und es muss natürlich auch gegen Staub sicher sein und so weiter. Und das sind sich gewisse Anforderungen, wo man erst dann im CAD sieht von der Toleranz, ob es richtig funktioniert. Okay. Genau. Wir haben auch schon Teile gehabt, die plötzlich gemerkt haben, sie sind nur noch ein Zehntel Millimeter und eigentlich sieht es am CAD riesig aus. Und das ist dann der nächste Schritt. Plötzlich merkst du manchmal auch beim 3D-Drucken plötzlich, dass etwas viel zu dünn oder viel zu dick ist. Okay. Das kann auch noch täuschen. Oder wenn man jetzt so das Teil hier anschaut, hat man das Gefühl, ja, das ist ja eigentlich ein riesiges Teil. Oder? Wenn man das natürlich aus dieser Nähe hier anschauen und so weiter. Oder? Aber wir reden jetzt hier von ganz kleinen Distanzen. Oder? Wenn man jetzt hier irgendwie nur von hier misst, dann ist das 0,5 mm. Ja. Und
Ja, und entsprechend muss man auch sich überlegen, wie man das im Herstellungsprozess dann auch anbekommt. Oder der Herstellungsprozess der entscheidet dann auch, wie teuer ein Teil in der Herstellung wird, wie komplex das es wird, wie lange das es in einer Maschine muss bearbeitet werden. Und das ist sehr matchentscheidend in diesem Prozess jetzt hier, das zu überlegen, ja, das Manufacturing. Ja. Ja. Dann nach dem CAD bist du nachher eigentlich beim 3D-Print. Ja, dann geht es natürlich, oder, man sieht ja hier, oder, man hat das alles immer so extrem nahe vor sich und man hat zwar Dimensionen und hat irgendwie einen Zentimeter vor sich, wo man das mal überprüfen, ob das ungefähr der Dimension entspricht, aber nachher wirklich sieht man es eigentlich zuerst mal bei einem 3D-Print, ob es überhaupt an die Hand passt, ob es überhaupt von der Grösse Sinn macht oder ob man vielleicht muss an den Dimensionen noch etwas umschrauben muss. Das macht man eigentlich ganz schnell in Mockups. Ja. Da geht es noch nicht so darum, um die Ästhetik, sondern mehr um die Dimensionierung. Und das können wir jetzt nachher schnell anschauen. Ja, das ist einfach gut. Machen wir doch das. Also. Da. Was wird jetzt an diesem Ring anders? Ja, der hat eine andere Form und da geht es auch darum, mal zu schauen, wie das dann wirkt auf dem Uhrengehäuse drauf. Ah, okay. Okay, dann tun wir eigentlich relativ schnell im 3D-Printer mal Teile ausprinten. Da hätten wir jetzt zum Beispiel so ein Rückteil, das dann hinten auf die Uhr drauf kommt. Und da geht es jetzt zum Beispiel darum, eben, sieht man hier genug, ist hier zum Beispiel der Rand, tut der zu viel abdecken, zu wenig abdecken. Dann auch die ganze Gesamtdimensionierung der Uhr. Und das muss noch nicht so schön sein, das ist jetzt aus Kunststoff einfach ganz einfach geprintet und man tut es jetzt einfach mal zusammenstellen. Und dann kann es dann auch mit Sekundenkleber oftmals irgendwie zusammenkleben, dass man mal so eine Grunddimension hat, tut vielleicht auch mal ein Bändchen dran. Und da weiss man eigentlich ziemlich schnell, okay, ist das eine gute Dimensionierung oder nicht. Und wenn man weiss, okay, das ist eigentlich eine gute Dimensionierung, muss man sich nachher eigentlich Gedanken machen, wie tut man das nachher herstellen. Und fürs Herstellen ist es dann noch ein ganz anderer Schritt. Solange es im Prototypierungsmodus ist es kein Problem, weil dann im Prototypierungsmodus hat man eigentlich die Möglichkeit, alles irgendwie möglich zu machen. Hingegen im Manufacturing zählt halt jede Sekunde. Mhm. Wieso habt ihr euch jetzt gerade mit den Steinzifferblättern zum Beispiel das Leben so schwer gemacht, dass ihr sagt, wir wollen sie so dünn wie möglich bauen? Wieso gebt ihr euch nicht einen Millimeter mehr Platz in der Höhe zum Beispiel? Das hat auch technische Gründe. Es ist natürlich, wir greifen ja auf bestehende Werkkonstruktionen zu. Und dort gibt es gewisse Vorgaben, was die Zeigerhöhe anbelangt. Die Zeigerhöhe ist eigentlich die Distanz vom Werk bis zum Moment, wo die Uhr Zeiger montiert werden, ihre Uhrzeiger montiert werden. Ah, die kannst du nicht variieren, wie du willst. Und dort, es gibt verschiedene Höhen. Ja. Und die Maximalhöhe ist H5, was so Standard ist. Weil es hat eben auch mit einem Hebel, also es ist eine Physik halt, wenn natürlich dort ein Zeiger dran hängt und es hat einen grossen Hebel, dann gibt das eine Verfälschung auch in der Zeitgebung. Und dementsprechend ist man dort ein bisschen limitiert in der Höhe, also sprich zwischen wo fängt der Stundenzeiger an und wo hört das Werk auf. Und dort ist man nicht unendlich frei. Es gibt natürlich Uhren wie eine Pendule-Uhr oder grosse Killenturmuhren. Das ist natürlich aber eine ganz andere Konstruktion als viel gröber, viel grösser. Klar, ja. Und da ist halt alles sehr fein und auf das ausgelegt. Das Werk selber ist ja sehr dünn. Ja. Und man will ja eigentlich möglichst dünn sein, weil gross werden ist einfach, klein werden ist schwierig. Das ist halt ein bisschen so. Ja, genau. Und dort ist auch der Challenge. Okay. Genau.
schön, seid ihr wieder dabei gewesen. Ich hoffe, ihr habt ein bisschen einen Einblick bekommen, wie bei uns Design um die Uhr herum entsteht. Und bitte hinterlasst eure Kommentare, damit wir auch wissen, was euch noch mehr Wunder nimmt oder was ihr davon haltet, damit wir uns auch entsprechend mit neuen Videos ausrüsten, um euch mehr Einblick in unsere Manufaktur zu geben. Abonniert unseren Kanal und als nächstes gehen wir jetzt zum Wolfgang Schneider von Schneider und Hammer. Er ist der unsere Goldteile und Edelmetallteile produziert und herstellt, und das wird sehr interessant werden. Wir freuen uns, dass ihr dort auch wieder einschaltet, und bis dort wünschen wir euch eine gute Zeit. Tschüss zusammen! Ciao, Dankeschön. Tschüss!